Oh, guck mal, der Süße da hinten. Tja, da kann ich dir nicht helfen, du Schwuchtel. Keiner kann dich leiden, verstehe das endlich. Noch nicht mal ich. Klotz nicht so blöd. Der Kleine da hinten ist richtig süß. Mit dem würde ich gerne meine so knacken. Den knüpfe ich mir heute Nacht mal vor. Hm, da steht eh nicht auf Schwuchteln wie dich. Da brauchst du überhaupt nicht so doof dazustehen, ja? Denn nämlich nur du allein bist Deutschland. Du hessische Albaner in ein Nazi-Kostüm. Toti froti. Jetzt kommt der Führer. Da fällt uns der ganze Sack auf den Kopf. Wie er gemerkt hat, war ich beim Friseur. Und wie sehe ich aus? E Sweet.